12 kleine Sträucher für Gärten mit wenig Platz. Sträucher können Pflanzeninseln in Gärten bilden, Bereiche voneinander abtrennen, als Einfassungen fungieren oder in Form von Heckenpflanzen gezüchtet werden. Auch in Töpfe oder Beete bringen Sträucher Fülle und Farbe. Personen mit kleinen Gärten müssen auf Sträucher nicht verzichten. Ihre ausladenden Triebe können in der Größe variieren. Kleine Sträucher sind platzsparend und finden wirklich in jedem Garten ein schönes Plätzchen. 12 kleine Sträucher zeigen wir Ihnen in diesem Video. Gewöhnliche Besenginster. Die gewöhnliche Besenginster wird auch Edelginster genannt. Im Wuchs ist sie kompakt und kann einen Gesamtdurchmesser von maximal 200 cm erreichen. Dennoch wirkt der Wuchs ausladend und kann Gartenbereiche vollends füllen. Der Zierstrauch benötigt einen sonnigen Standort zum Gedeihen und bevorzugt sandige sowie nährstoffreiche Bodenverhältnisse. Sowohl in Töpfen als auch im Beet kann die gewöhnliche Besenginster gepflanzt werden. In den Monaten Mai bis Juni ist der Strauch mit kleinen gelben Blüten bedeckt. Im Winter benötigt die gewöhnliche Besenginster zudem nicht zwingend ein anderes Quartier. Dies sollte Jungpflanzen vorbehalten sein. Die Edelginster gilt nämlich als winterhart und ist pflegeleicht. Die Raublattaster. Raublattaster ist besser unter dem Namen Herbstflieder bekannt. Auch dieser Kleinstrauch erreicht eine Maximalhöhe von 200 cm. Natürlich im Garten wachsend verschönert die Raublattaster mit ihren grünen Blättern und violetten Blüten jeden Garten. Eine Anpflanzung im Topf ist ebenfalls denkbar. Die violetten, wohlriechenden Blüten zieren den Strauch von Mai bis Oktober hinein. Sowohl sonnige als auch absonnige Standorte kommen für die Raublattaster in Frage. Wichtiger sind die Nährstoffbedingungen. Nährstoffe sollten stets überprüft und angepasst werden. Das sichert ein gesundes Wachstum des Strauches. Die Zwergmahoni. Nicht jeder Garten liegt in der Sonne. Die Zwergmahoni können Sie auch an schattigen Standorten anpflanzen. Der immergrüne Strauch ist winterhart und passt sich an seine Standortbedingungen an. Entsprechend gelten die Sträucher als pflegeleicht und können sogar unter Bäumen gedeihen. Der langsame und kompakte Wuchs der Zwergmahoni begrenzt sich auf eine Höhe von 1 Meter. In der Breite erreicht die Zwergmahoni sogar 90 cm. Bei diesem Kleinstrauch handelt es sich um einen Flachwurzler, dessen Blätter sich im Herbst violett färben. Im Winter können die Farben der Blätter sogar rot leuchten. In den Sommermonaten April bis Mai ziehen hingegen gelbe Blüten die Zwergmahoni. Farbvielfalt bietet dieser Strauch somit ganzjährig. Korallenbeerstrauch. Der Korallenbeerstrauch wächst nicht etwa unter Wasser. Den Namen hat dieser Strauch seinen Früchten zu verdanken. Die Beeren färben den Strauch in der Tragezeit rot, sind jedoch für uns Menschen ungenießbar und sogar giftig. Schön anzusehen sind sie aber. Das gilt auch für die weißen Blüten, welche den Strauch im Juni, Juli und August schmücken. Eine Herbstfärbung erhält der Strauch zudem auch. Mit einer Gesamtgröße von 200 cm ist der Korallenbeerstrauch kompakt und kann sowohl in Einzelstellung als auch als Heckenpflanze genutzt werden. Bienenfreundlich ist der Strauch obendrein. Federbuschstrauch. Der Federbuschstrauch macht seinen Namen alle Ehre. Im Mai zeigen sich die weißen Blüten, die sich rund und federförmig am Strauch anordnen. An sonnigen sowie halbschattigen Standorten erhält der Federbuschstrauch gute Wuchsbedingungen und kann seine Gesamthöhe von 300 cm und Wuchsbreite von 200 cm erreichen. Sandig und frisch sollten zudem die Bodenverhältnisse sein. Im Herbst erhält der Federbuschstrauch eine schöne Färbung. In einem Blumengarten kommt dieser besonders schön zur Geltung. Säckelblume. Mit einem maximalen Durchmesser von 150 cm ist die Säckelblume kompakt im Wuchs und kann sowohl in Töpfe als auch in Beete gepflanzt werden. Neben Rosen wirkt das Gewächs zudem stilvoll. Die blauen Blüten, die sich zwischen Juli und November bilden, stellen einen guten Kontrast zu Rosengewächsen dar. Auch in Standortbedingungen sind sie sich ähnlich. Säckelblumen benötigen einen sonnigen Standort. Die wintergrünen Blätter bringen zudem Farbe in den sonst tristen Winter und überbrücken die kalte Jahreszeit. Zu beachten ist jedoch, dass die Säckelblume nur bedingt winterhaft ist. Jungpflanzen sollten sicherheitshalber in ein Winterquartier untergebracht werden. Bei älteren Pflanzen genügt das Ausbringen eines Frostschutzes. Zwerghartriegel. Trockene Bodenbedingungen sind nichts für den Zwerghartriegel. Der Strauch benötigt einen feuchten Boden, ist jedoch in allen anderen Punkten anspruchslos an die Umgebung. Platzsparend ist der Zwerghartriegel obendrein. Der ausladende Wuchs wächst maximal 150 cm in die Breite und 75 cm in die Höhe. Der dekorative Strauch gilt als winterhart, zeigt zuvor jedoch seine schönen Blätter in einer vielfältigen Herbstfärbung. Sowohl als Bodendecker als auch in Einzelstellungen wirkt der Zwerghartriegel dekorativ. Seine leuchtenden Farben sind für jeden Garten ein Gewinn und bieten ein imposantes Licht- und Farbenspiel. Kissenschneeball. Humusreich, frisch und sandig. Das sind die besten Bodenbedingungen für den Kissenschneeball. Die kugelförmige Wuchseigenschaft gepaart mit weißen und rosafarbenen Blüten sind Charakteristiken des Kleinstrauches, welche die Namensgebung prägen. Die Blüten zieren den Strauch im Mai und wirken nahezu unscheinbar. Deutlich auffälliger sind die blauen Früchte des Strauches. Sie sind jedoch nur etwas für das Auge. Für uns Menschen sind sie giftig.
Ganzjährig schmücken die immergrünen Blätter den Kleinstrauch und verschönern Topfgärten. Winterhart ist der Kirschenschneeball obendrein. Sonnig bis absonnig sollten die Standortbedingungen jedoch sein, um die Robustheit des Kirschenschneeballs zu gewährleisten. Weiße Forsythie. Die weiße Forsythie, auch Schneeforsythie genannt, blüht von März bis in den Mai hinein und zeigt ihre weißen bis rosafarbenen Flockenblüten. Die Frühblüher versprühen einen angenehmen Duft im Garten und können sowohl als Strauch als auch in Form einer Hecke Anwendung finden. Als Sichtschutz kann sie ebenfalls herhalten. Sie kann bis zu 2 Meter hoch werden. In der Breite bleibt die weiße Forsythie jedoch mit einer Maximalbreite von 200 cm klein. Gartenbesitzer haben mit diesem Strauch nur wenig Arbeit. Neben regelmäßigen Rückschnitten und einer ausreichenden Bewässerung gilt es nicht viel zu beachten. Die Schneeforsythie ist winterhart, robust und pflegeleicht. Ein geschützter Standort ist optimal. Glockenhasel. Die Glockenhasel zählt zu den Zaubernussgewächsen und ist extrem klein im Wuchs. Nur 150 cm kann sie in die Höhe und Breite heranwachsen. Dennoch prägt sie ein buschiger Wuchstyp. In einer Gruppenbepflanzung kann sie an Volumen gewinnen. Doch auch in einer Einzelstellung verschönert sie den Garten und das platzsparend. Die Herbstfärbung der Blätter sowie die gelben Blüten, die sich im März und April bilden, verschönern den Strauch über verschiedene Jahreszeiten hinweg. Für Mensch und Tier ist die Glockenhasel zudem absolut ungefährlich, denn sie ist ungiftig. Bienen freuen sich über die Glockenhasel und bevölkern den Garten. Winterhart ist sie obendrein. Das macht die Glockenhasel zu einem perfekten Strauch, der wenig Pflegeaufwand benötigt. Der Maiblumenstrauch. Der Maiblumenstrauch bzw. die zierliche Deutzie ist ein Kleinstrauch, der eine maximale Höhe von 100 cm und eine Breite von 80 cm erreicht. Unauffällig ist der Maiblumenstrauch trotz dessen nicht. Der Wuchs ist aufrecht, dicht und buschig und die weißen Maiblumen schmücken den Strauch von Mai bis Juni. Der Maiblumenstrauch läutet den Sommer ein und das an sonnigen Standorten im Garten. In Einfassungen oder innerhalb eines Bauerngartens bettet sich der Maiblumenstrauch perfekt ein. Auch eine Anpflanzung im Topf ist möglich. Bei der Pflege der zierlichen Deutzie sei darauf zu achten, dass die Erde stets frisch und leicht feucht ist. Trockenheit ist stets zu vermeiden. So ist eine intensive Bewässerung in den Sommermonaten wichtig, um das Wachstum weiterhin zu fördern und die Pflanze vor dem Austrocknen zu bewahren. Und die letzte Pflanze auf unserer Liste, der Fingerstrauch. Der Fingerstrauch kultiviert an sonnigen Standorten mit frischen sowie sandigen Bodenverhältnissen am besten. Nährstoffe sollten zudem reichlich vorhanden sein und stets nachgegeben werden. Blumengärten sind für den Fingerstrauch eine passende Umgebung. Auch als Sichtschutzhecke kann sie mit einer Maximalhöhe von 130 cm genutzt werden. In den Monaten Juni bis Oktober zeigen sich die Schalenblüten des Fingerstrauches auch in warmen Farben wie gelb, rot oder rosa. Der Bodendecker gilt als unbedenklich, ist ungiftig, pflegeleicht und winterhart. Die robusten Sträucher überleben die Winter in unseren Breitengraden, benötigen jedoch im neuen Jahr einen Rückschnitt. Wenn Ihnen dieses Video gefallen hat, dann lassen Sie uns doch gerne einen Daumen nach oben da. Für mehr Informationen aus diesem Video besuchen Sie doch einfach unsere Website www.hausundgarten-profi.de oder abonnieren Sie ganz einfach diesen Kanal. Vielen Dank und wir freuen uns schon, Sie beim nächsten Video wieder begrüßen zu dürfen.